Helge, Ricky und Lukas mit Martin beim ersten Markttag in Penui. So, im Hintergrund sieht man mich selber auch. Dreimal findet er statt, alle ersten Freitage im Monat. Im August also, da spielen noch einmal wir. Und dann im September eine freche Stubenmusik mit dem Bub Josef. Bei herrlichem Wetter, ganz ein schönes Platzl da. Dorfplatz von Penui am Adelberg. Ja, Penui, ja, Penui ist die Perle von Tirol. In Penui, in Penui fühlt sich jeder Mensch so wohl. Da wird gesoffen, gelacht, gesungen, aber keiner umgebrungen. In Penui, in Penui, in Tirol, jawohl, jawohl. In Penui, jawohl. In Penui, jawohl. In Penui, in Penui, in Tirol.